In diesem Video stellen wir euch das Young Action von Nico vor, also Klasse 1 Sortiment. Dann haben wir hier die Fireballs, zweimal, die Speedy 6-mal, die Blitzcracker 10 Stück, die Knatterblitze 8 Stück und die Silberknallteufel, also quasi Knallerbsen 50 Stück. Wir fangen an mit den Silberknallteufel, 50 Stück. Als nächstes die Fireballs, zweimal 4 Stück. Jetzt kommen die Speedy, 6 Stück. Naja, 2 ging auf jeden Fall schon mal nicht. Jetzt die Knatterblitze, 8 Stück.
Jetzt kommen die Blitzcracker. 10 Stück.